Die Nummer mit Kagumba war zwar hart, aber gschafft hammer's. Oh Gott, kommen Sie wieder. Alter, mir breddeln durch. Der haut sich hin. Oh, der haut nicht hin. Sie rennen, gell? Ja, gut überzeugt. Auf de leichten Stufen dät noch gehen. Aber auf de härtesten geht nix. Da lummelt die runner wie die letzte Sau. Was war das? Kann man den Schädel noch raus, oder wie? Wie hat der geheißen? Der Ruben. War der Schuss in die Eier? Ihr Gegnerlein, zeigt Solidarität. Spendet euer Blut. Wo sind sie jetzt? Auf un davon, gell? Diese Säcke. Die sind so geizig, wollen kein Blut spenden. Da ist immer der Ruben und der Holzschuppen. Sollte ja. Das ist immer das Boot. Das ist ein guter Plan. Der Plan ist nach hinten losgegangen. Hat das Dorf eine Bedeutung, oder wie? Ein Kirmesdorf. Abknallen, frei Haus. Nicht am Flop. Da kommt davon die Brück wieder. Wenn du schnell bist, erwischt dich keiner. Wenn du schnell bist. Die Herrschaften? Da keiner da, oder wie? Ja, wenn das so ist, dann fahren wir durch. Pass auf, das is mein Unterschlupf. Mit den Diamanten oben drauf, wo mer nicht draufkommen. Freunde, huttig, mei Bruck. Das is nix gut. Da schießen schun die Schweine. Ach so, Scheiße. Hätt die Station weiterfahren sollen. Also wurscht. Dann joggen mer wieder Runden. Ich mein, bei feinsten afrikanischen Regen kannst schon mal joggen. Oder Polo fahren. Ja, pass auf, wo is der jetzt? Da drüben. Is das bei Mikes Bar, oder wie schön? Das ist gar nicht gut. Ja, pass auf, Mikes Bar rechts herum. Und da geht doch zu den Lumberjacks, oder? Kann das sein? Lumber, aha. Ja, da mit. Dagegen kommen wir noch nicht. Da könnte das Pflaster heiß sein. Hätt ich gesagt. Lumber. Dieser Holzfäller? Es is zumindest kein Toter. Er ist hinter mir? Klappt das? Ja, da hat mich der Depp am Brunnen und kalt gemacht. Freunde, wir schleichen. Okay. Freibier. Gibt's nicht immer. Come on, come on, come on! Komm her da. Hey, hey, komm fucking hier! Ich hab Hulp nudig. Hey, fix, klappt das? Na gut, hopp ich schon. Bumm, Kaugummi. Im Grunde muss er als Erster treffen. So machen die gut. Oder gnadenlos. Das stinkt, weg hier. Position halten, wir wissen nicht, was los ist. Bleibst hier. Das waren drei. War das nicht noch ein vierter? Also, diesmal war's besser. Haben wir Sprengstoff? Wo mit dann? Pala, Mike's Bar, Lumber. Sind Lumber Holzfäller? Schon, oder? Ich weiß gar nicht. Die haben doch bestimmt für mich einen Diamanten, oder? Mal da raus. Wart, das komisch, wenn keiner da wart. Das ist einmal Ruben. Möchtest du plaudern? Oder Nummerschirm? Für Zweiteres bin ich nicht zu haben. MG, Fassel, hat nichts Gutes. Er hat mich ausspähen. Entweder passiert jetzt was oder hinterher. Also, Lumber sind Holzfäller, so wie's da ausschaut. Kann davon ausgehen. Wer kommt da? Ach so. Nur der Kompressor. Also Leute, die Lage stinkt. Höchstwahrscheinlich geht's gleich rund, oder? Spritzt nochmal. Du, sag mal, Ruben, wo bist denn du? Und da gibt's keinen Diamanten? War ich da schon mal? Nee, oder? Ich bin hier. Danke, dass Sie hier sind. Meister Ruben, wo steht noch? Verzeihen Sie die Umstände, aber mir ist kein anderer Platz eingefallen. Ich habe gehört, Kwasi hat Sie nach Coca Falls geschickt, um Dr. Gakumba zu töten. Es ist also wahr. Die APR hat eine Großoffensive im nördlichen Distrikt gestartet und es heißt, Sie sollten ihr erstes Ziel sein. Sie haben Glück, dass Sie noch leben. Sie suchen immer noch nach Ihnen und den anderen Ausländern. Sie wurden alle zu Spionen erklärt. Ich weiß nicht, ob Sie diese perversen Neuigkeiten schon kennen. Sie wollen alle Ihre Freunde an die Wand stellen und sie einen nach dem anderen erschießen. Sie kesseln auch die Dorfbewohner ein. In diesem Moment suchen die Truppen in Pala nach Zivilisten. Bald werden sie bei Pater Malias Kirche sein. Wenn sie dort sind, werden sie jeden Einzelnen darin erschießen. Das ist sicher. Aber Sie könnten den Leuten helfen. Nicht allen, dafür fehlt die Zeit. Sie schaffen es entweder zu Mike's Bar oder zur Kirche. Sie müssen sich entscheiden. Ich muss gehen. Ein Wagen ist unterwegs, der mich nach Mossate Selao bringt, in den Süden. Dort sollte ich für eine Weile sicher sein. So, wer macht da den Staub, oder wie? Pass auf, entweder fahren wir jetzt zum Pfarrer oder zum Josip. Scheiß auf den Pfarrer. Vorsicht, die Dieser Drogendealer. Mona, wo steht die Noda draußen? Mikey, ich kumm jetzt. Da wohnt mein bester Freund, der Yoshi. Der ist mein lieber alter Fahrer. Oh Gott. Der mir gegen den Baum donnert. Da fahre mer. Wobei. Da kummt er hinten aussi. Hinten rum geht's genauso. Hallo Mikey, da sin mer schon. Oh, was is los? Eine Bombenstimmung bei Mikes Bar. Da brennt die Hütte. Sag mal, Mikey, hat der deine Kunden oder wie? Also die roten Fassel, die explodieren nicht. Du Heiliger. Fliegen die Bierfassel. Was schlechtes Omen. Was war das für ein Schleicher? Schleicht er noch? Nee, oder? Das sin sie. Mikey, Yoship, wer hat da drin? Sie haben einfach angegriffen. Wir haben es kaum reingeschafft. Los, wir blockieren die Tür mit dem Kühlschrank. Was heißt wir? Und? Muss ich dazugelangen? Ich glaube, das überleben wir nicht. Geht halt her. Ja, toll, tschüss. Mein Ziel aktualisiert. Sin mer tot? Da stehn die am Leichenwagen. Oh Gott. Verloren in der Wüste. Pass auf, Gott, hab ich gar nicht mehr. Hoffen mer nix. Ich glaub, es is so gedacht, dass ich da hinlauf. Mit dem Sandsturm. Oh Gott. Ja und, wie weit? Also der Sandsturm hat mich niedergestreckt. Stillhalten. Sie sind stärker, als ich dachte. Aber nicht stärker als die APR. Wir haben sie fertig gemacht. Wir haben neue Würdenträger. Und was kommt jetzt wohl? Sie wissen es bereits. Die ganze Welt weiß es. Erst nehmen sie sich, was sie kriegen können, rauben Banken und Geschäfte aus, dann werden die Männer an die Wand gestellt. Den Kindern hacken sie die Arme ab und schneiden die Sehnen im Hals durch. Den Frauen auch. Es ist eine Scheißkrankheit, wie Krebs. Sie kriegen einfach nicht genug. Sie nehmen, bis es sie umbringt. Sobald sie weg sind, kommen andere und die werden dann auch krank. Jede Zelle ist infiziert. Das Virus dringt so weit ein, dass keiner mehr übrig ist. Nur die Krankheit bleibt. Und was tut man in so einem Fall? Man steckt die Patienten in Quarantäne. Sonst bist du Dreck wie sie. Hier bleiben. Passen Sie auf, wenn Sie überleben wollen. Hier bleiben? Ich lauf bestimmt nicht davon. Ja, haut ab, schön. Rechts, rechts! Seid ihr von der APR, oder wie? Sonst erschießen wir dich noch. Gebt mir den Rest, oder was? Hey, nicht bewegen. Nicht bewegen, der Witzbold. Alles klar hier, Stellung halten. Bin eh schon fix und fertig. Ich dachte, Sie seien tot. Sind Sie okay? Dieser Sandsturm, ein Albtraum. Im Norden sieht's schlecht aus. Sie sind hinter uns her. Wir müssen was tun. Nichts gebrochen, keine Schusswunden? Schusswunden hab ich nur. Oder? Kein Problem. Wir lassen hier einen Laster für Sie stehen. Unter einer Bedingung. Gehen Sie zurück nach Leboa und töten Sie Kwasi. Ein Kinderspiel. Er versammelt seine Truppen. Dabei steht er auf einem Laster, völlig ungeschützt. Zurück nach Leboa. Können Sie nach Süden fahren. Was war das jetzt? Was hat er mir da in die Schnauze geworfen? Wir warten an der Kreuzung. Wir sind fertig, einsteigen. Pete, du fährst mit mir. Ich erklär's unterwegs. Ja, pass auf. Ein Schluck Weißbier, dann geht's wieder. Geht das? Dann kehrt das Leben zurück in die müden Glieder. Dann ist er ausgesprungen. Alter, meine Spritzen fallen mir auf. Meine Knarren. Ich hab keine Knarre mehr. Und das hat er mir aus dem Haxen gezogen, oder wie? Nicht drum. Der Revolver. Einen Mörser. Kalaschnikow. Wo bin ich denn jetzt? Der Kwasi.